Ich hoffe für meine Einstellung, für meine Leidenschaft, dafür dass ich immer im Training bin, harte Arbeit, für meine Vorlagen, dafür ich so fleißig bin, dass ich überfreundlich bin, dass ich jedes Spiel gut gespielt habe, da war man, ich muss überlegen, ich glaube das ist Antwort genug, das ist nichts, Nico kann nicht lesen, nur wenig Strafzeiten, ich habe ihn noch nie getroffen. Ja, manchmal bin ich etwas ungeduldig, ich bin ein guter Junge, für meine Ungeduldigkeit, für meine dummen Strafen, der getraut sich gar nicht zu mir zu kommen, der hat nichts zu sagen, dass ich bloß gesund bleiben soll, weniger Strafzeiten, ein fauler Sack, du bist der Beste. Ja, das bleibt mein Geheimnis, das ist ein privater Wunsch. Eine weiße Weihnacht. Und ja, Gesundheit für uns alle. Ganz viel Gesundheit und Liebe. Dass alle, die ich kenne, gesund bleiben. Viel Schnee. Viel Gesundheit und jede Menge Geschenke. Viel Gesundheit und viel Schnee. Sehr viel Schnee, weil wir letztes Jahr keinen hatten. Gesundheit für alle, vor allem in der Familie.